Dienet dem Herrn mit Freuden, kommt vor sein Angesicht mit Jubel. Beschrieben wird im 100. Psalm der Gottesdienst, das Dankopfer, das Lob Gottes, ein wirklich freies, fröhliches Loben Gottes, voller Dankbarkeit. Erkennet, dass Gott der Herr ist, heißt es in diesem Psalm. Seht, wie Gott sich um uns kümmert. Freut euch an Gottes Güte. Der Vers, der uns heute durch den Tag begleitet, er beschreibt auf den ersten Blick den Gottesdienst. Dienet dem Herrn mit Freuden. Das Wort dienen ist aber auch das Wort für den Knecht, also das Hartarbeiten. Nicht nur das in der Kirche sitzen und mit fröhlichem Herzen ein Lied singen. Knechtet euch mit Freude für Gott, könnte man es übersetzen. Aber dann würde es im Gottesdienst natürlich keiner mehr mit Fröhlichkeit sagen. Knechtet euch für Gott, nehmt auf euch die Aufgaben, die Gott euch gibt. Manchmal das harte Arbeiten, das körperliche Arbeiten, das Arbeiten für das Brot, das Arbeiten für die anderen Menschen, für den eigenen Lebensunterhalt. Dienet Gott mit Freuden, nehmt auch die Arbeiten auf euch, die Gott euch auferlegt. Kommt vor sein Angesicht mit Jubel. Das Angesicht, das ist nicht nur das Gesicht, sondern da steckt dahinter auch das Gesehenwerden. Einander das Angesicht zuwenden heißt, sich gegenseitig wahrnehmen. Tretet vor Gott und lasst euch von ihm wahrnehmen mit Freude. Wie oft treten wir vor Gott mit schlechtem Gewissen, mit dem Wissen um unsere Unvollkommenheit und unsere Fehler, mit dem Gefühl, wir sind doch ganz klein und unscheinbar. Kommt vor sein Angesicht mit Jubel. Nein, Gott wendet sich uns zu, er sieht uns voller Liebe. Darum dürfen wir uns auch ihm anvertrauen. Dienet dem Herrn mit Freuden, kommt vor sein Angesicht mit Jubel. Da stecken aber auch die beiden grundlegenden Aufgaben für uns Menschen drin. Das Beten und das Arbeiten. Beides hat sein Recht und seine Berechtigung. Beides ist notwendig. Beides ist eine gute Gabe Gottes. Dass wir uns die Ruhe nehmen, das Gebet nehmen, dass wir Lieder singen und Texte lesen und still werden, um auf Gott zu hören. Und dass wir auf der anderen Seite die Ärmel hochkrempeln und die Aufgaben wahrnehmen, die er uns gibt. Amen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen. Was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht, Amen. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Der meine Sünden vergeben hat, der mich von Krankheit gesund gemacht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht, Amen. Der mich im Leiden getröstet hat, der meinen Mund wieder fröhlich macht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es.
dienen, der mich vom Tode errettet hat, der mich behütet bei Tag und Nacht. Den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, liebe, vergiss es nicht an. Der Erd und Himmel zusammenhält, unter sein göttliches Ja-Wort stellt, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Seele, vergiss es nicht.